Hallo, in diesem Video zeigen wir Ihnen, wie Sie eine Liste erstellen können, aus der alle Messungen für Lüftungsanlagen ersichtlich sind. Wählen Sie bitte hierfür Listen, Messliste Lüftungsanlagen. Hier können Sie verschiedene Einstellungen vornehmen, wie zum Beispiel Liegenschaften eingrenzen, auswählen, ob die Messung erfolgt ist, nicht erfolgt ist. Haben Sie die entsprechende Auswahl getroffen, bestätigen Sie dies über Liste erstellen. Über Funktionen als CSV-Datei abspeichern können Sie die Liste wie gewohnt als CSV, sprich Excel-Tabelle erstellen und so gegebenenfalls in Excel weiter bearbeiten. Viele weitere Einstellungen für diese Liste finden Sie über die Symbole in der erstellten Liste oder unter Funktionen sowie Ansicht. Abonnieren Sie unseren Channel und verpassen Sie keine News mehr.